Maschine. Maschine ist ein technischer Apparat, um Kraft zu übertragen und um Arbeitsgänge auszuführen. Im 17. Jahrhundert entstand der Ausdruck Machine im Französischen und bezeichnete dort insbesondere Werkzeuge und Apparate im Festungsbau, militärische Werkzeuge und Belagerungskunst. Später entstand aus Maschine allgemein Handwerk, Rüstzeug und Kunst. Es gab das lateinische Wort machina und machina war das, was Handwerk und Kunst ist.